Marc, wir machen heute wieder ein Doppeltasting. SMWS und Face-Off. Genau. Das sind ja 2 Tastings in einem. Herzlich willkommen bei The Drum of C mit Malte und Marc. Moin. Ein bisschen hängen lassen. Ne? Moin, schön, dass ihr eingeschaltet habt. Das ist ein Spannungsbogen, der aufgebaut wird. Oh ja. Heute wieder mit einer Doppelfolge oder beziehungsweise ein 2 in einem. Wir haben Face-Off und ein Whisky Society. Lohnt sich das? Genau. Also quasi zur kurzen Erklärung. Wir haben diese beiden Whiskys hier jeweils für mich und für Marc eingefüllt. Wir werden die verkosten. Ich warne jetzt schon. Das seht ihr ja vorher schon eigentlich, wie lang das Video wird. Aber ich habe das Gefühl, es könnte heute länger werden, weil ich denke, das sind wirklich Whiskys, denen man auch ein bisschen Zeit geben kann. Und wenn wir Genau, und wenn wir nur 10% Anschauquote haben, dann ist mir das ganz egal. Haltet mit uns durch am besten, dann haben wir eine höhere Quote. Aber es ist, glaube ich, einfach gerechtfertigt. Also wir verkosten die beide, wir probieren so ein bisschen spaßeshalber herauszufinden, welcher Whisky für uns der bessere ist. Und zeitgleich, das ist der andere Aspekt, geht so weiterhin um die Frage, lohnt sich eine Mitgliedschaft in der Scotch Malt Whisky Society, SMWS. Wie ihr seht, hinter Marc sind 2 Flaschen, hier sind 4 Flaschen, da sind 2 Flaschen. Also für die lohnt es sich, dass ich Mitglied bin. Okay, ich reiche dir einfach mal rüber. Was haben wir im Glas? Merci. So, wir haben im Glas Beach Bonfire Ambers. Das ist ein 14 Jahre alter Highland Park Refill Hogshead Ex-Bourbon. Genau, wollen wir die Notes? Nein, die Notes machen wir gleich selber. Genau, die machen wir gleich selber. Das ist Brennerei Nummer 4 im Übrigen. Ich zeige euch mal von dem Sundowner Dram, den ich habe, nochmal das Etikett. Und Nummer 4 ist Highland Park? Genau, Nummer 4 ist Highland Park. Und auch spannend, also es ist auf so vielen Ebenen spannend. Das hier ist Fass Nummer 234, also 234. Und das hier ist Fass Nummer 235. 35. Also haben wir hier 2 nebeneinander liegende. Weiß ich nicht, ob die nebeneinander liegen, aber zumindest nacheinander abgefüllt. Genau, ja. Also wirklich die aufeinanderfolgenden Highland Park Abfüllungen, die Society gemacht hat. Und 235 sind schon echt viele. Also wir haben hier 16, 59, 44, 90, was haben wir da? 156, 35. Also das ist, von Highland Park hauen die einiges raus. Der Sundowner Dram ist ein 15 Jahre alter Highland Park, also ein Jahr älter. Refill Bud Ex Sherry. 572 Flaschen sind da rausgekommen. Das sind ziemlich viele. Also im Verhältnis, also wenn man mal guckt, 288. Hier haben wir 138 bei dem Fun Sun. Song of Spring and Summer hat 204. Also im Verhältnis ist es schon 606, das können wir noch tappen. Aber es ist schon groß, ist halt so ein großes Sherry-Fass gewesen. Ne? Da kommt viel raus. Also wir haben aufeinanderfolgende Abfüllungen. Wir haben Bourbon gegen Sherry. Wir haben 14 gegen 15 Jahre, wir haben zweimal Highland Park, das sind viele Daten, die man gegeneinander... Ich hab Bock, ich freue mich richtig, ich habe da jetzt richtig Lust drauf. 55,7%. Stimmt. Und hier haben wir 56,5. Haben wir schon in die Kamera gezeigt? Weiß ich nicht, wir zeigen alles in die Kamera. Ja. Wow, hier Flaschen. Okay. Stell mal nach links, dann kann ich mir das merken, was in meinen Gläsern ist. Das steht dann nämlich richtig. In den kleineren Glencairn haben wir den Bourbon. Damit fangen wir doch jetzt mal an. Also, 5 Minuten geredet, jetzt geht's los mit der Verkostung. Beach Bonfire Ambers, also die Reste, die Glut eines Lagerfeuers am Strand. Weil Bonfire ja auch so ein bisschen Freudenfeuer oder Ach, wie schön. Was weiß ich? Strand und Lagerfeuer will uns diese Abfüllung sagen. Und das Bourbonfass sieht man noch in der Farbe. Wir haben ein
hellen Whisky. Also ist schon, ja. Ja. Ich habe dir vorhin, irgendwas wolltest du sagen und ich bin mit meiner Abfüllung hier dazwischen gegrätscht. Achso, was wollte ich sagen? Achso, dass Highland Park ja auch sehr beliebt ist, würde ich mal sagen. Also Ja. gerade, oder allgemein eher rauchige Whisky sind ja sehr beliebt. Würde ich einfach mal so in den Raum werfen. Ja. Erster Vergleich, der mir auch noch auffällt, was mich jetzt wundert. Sherry, Bourbon, kaum ein Unterschied, ne? Kaum, ganz, ganz leicht. Ja. Das Sherry ist minimal dunkler, aber da, also ein dunkles Sherryfass war das nicht. Könnte auch ein heller Sherry gewesen sein. Ja. Ich wollte nämlich gerade sagen, Moment, da sieht man ja auf jeden Fall. Ja, Das die Bourbon, die das stehen aber Sherryfass, auch mit einem roten Streifen, das scheint von unten durch. Das sieht man in der Kamera zum Glück nicht. Das täuscht uns hier ein bisschen. Ja, stimmt. Relativ wenig Rauch, ne? Mhm. Von der Society auch angegeben als Ja, da vorne liegt. da vorne. Da müsst ihr mein Gesicht machen. Guck mal, da bereite ich mal was vor, spiele hier Bob den Farbenmeister und vergesse es dann. Ich habe euch ja im ersten Video schon dieses Farbenspektrum der Society, Sekunde, ich mache das mal hier, soll ja auch hübsch aussehen. Ne? Die Society hat ja immer so einen Farbcode für die einzelnen Abfüllungen. Ihr seht ja auch hier so hinter uns so eine kleine Auswahl. Und wir sind jetzt hier in diesem Bereich. Das passt hier oben hin, das passt auch hier mit dem Streifen überein, den man vielleicht gar nicht gesehen hat jetzt gerade. Und das ist lightly peated. Ich gebe dir mal ein paar, hier hinten stehen so typische Verkostungsnotizen für diese Art von Abfüllung. Und du sagst ja oder nein. Garden Bonfire. Wenig. Also. Okay. Das hat Obwohl gut es geklappt, dass du ja oder nein sagst. Ach so. Ich kann halt nicht in diesem Ja-Nein, in diesem Schwarz-Weiß-Schema denken. Gut, das probieren wir jetzt. Garden Bonfire. Nein. Okay. Vintage Car. Vintage Car. Nein. Nein. Burnt Twigs. Also kleine Äste. Nein. Wood Ash. Da kommen noch ein paar. Ein bisschen, ja. Ja, okay. Smoked Salmon. Geräucherter Lachs. Nein. Lapsang Souchong Tea. Grüner Tee. Ach, grüner Tee. Oh, ja. Toasted Marshmallows. Nein. Dentist's Waiting Room. Um Gottes Willen, also nein. Das wäre. Okay. Rock Pools. Rockpools. Also so Felsen. Möglichkeiten, wo man so schwimmen kann in so Felsengebieten, so, weißt du, so kleine Pools, die sich ergeben. Okay. Dann haben wir Sea Breeze. Ja. Ja. Parma Violets. Und Pata Negra. Das ist Schinken, oder? Hätte ich auch gedacht, also irgendeine Schinkenart. Ich kenne nur Pater Noster. Das haben wir hier im Rathaus. Haben wir noch einen der einzigen aktiven Pater Noster noch. Das ist so ein Reinspringen-Lift, Fahrstuhl, genau. Der fährt immer durch quasi und man muss wirklich, der hält nicht an. Egal, danach riecht es sowieso nicht. Da kleben auch nur alte Kaugummis drin. Okay, also die Geschmacksbeschreibung, die hier grob für die Kategorie hinhaut, hat 2 Ja's bei ungefähr 7, 8 Neins von dir bekommen. Hat die Society hier ordentlich getroffen. Ja. Okay, was haben wir denn? Also Küste, ja. Küste ist, ja. Süße, Auch da. Ja. Bourbon, so fast schon eine Bourbon-Süße. Und rauchig. Ist angenehm, ne? Ist schön. Der Alkohol ist gut eingebunden, finde ich.
bei, was hatten wir bei denen? 56,5. Muss ich auch nochmal nachgucken. Wollen wir mal einen Schluck nehmen? Mhm. Müssen ja jetzt. Ich habe gesagt, langes Video, Aber es muss ja nicht Spielfilmlänge. unheimlich lang. Schalten Sie mal nächstes Mal wieder ein, wenn Malte und Marc endlich dazu kommen, eine Flasche in die Hand oder ein Glas in die Hand zu nehmen. Wow. Ein toller Whisky. Heidewitzka. Also Beach, Bonfire, Embers, keine Ahnung, aber ein tolles Zusammenspiel aus Rauchigkeit und Süße vom Bourbonfass. Ja. Ich mag ja Bourbonfässer. Ich mag auch Sherryfässer, aber ich meine, ein tolles Bourbonfass. Ist einfach auch ein tolles Bourbonfass. Ist ein tolles Bourbonfass. Ja. Ja, erzähl mal einen Schwung aus deiner Jugend. Am besten aus deiner Jugend mit diesem Whisky. Und was du für Geschmackseindrücke hast. Es ist süß, aber diese Kombination aus der Süße und der, also so ein bisschen Vanillesüße und dieses Bittere des Bourbonfass, das spielt einfach toll mit. Also Weißt du was hier? Jetzt bin ich halt doch ein bisschen geprimed. Ich habe jetzt doch die Tasting Notes durchgelesen. Was da drauf steht, und das trifft es echt gut, diese Süße, die du gerade genannt hast. Weil ich meine, wenn man so Tasting-Sachen macht, dann rattert man ja auch irgendwie immer dieselben Sachen. So, wenn man sich da 10 Stück anguckt, dann schmecken irgendwie 4 Whiskys eigentlich gleich, obwohl sie überhaupt nicht gleich schmecken, aber die Tasting Notes sind sehr ähnlich. Ja. Und da steht drauf Ice Cream. Und ich finde, das trifft es gut. Das ist ein wirklich gutes Vanilleeis in der Süße. Ich hatte überlegt, so, es hat so was Zuckriges, aber das trifft es nicht richtig. Es hat wirklich so, um den Tasting Notes zu folgen, so Eiscreme essen an der See und dann auf einem ganz anderen Blatt, das passt jetzt da irgendwie nicht rein, und der Eiscremeladen brennt auch noch. Also, da wird so ein well, that escalated quickly. So, aber, weißt du, hast du die Assoziation auch? Das trifft es für mich gut. Ich finde auch, dass er nicht so rauchig ist. Also das ist nur so ein bisschen... Ja. Der Eiscremeladen ist weiter weg. Ja. Oder es ist so ein paar 100 Meter weiter entfernt, so eine Räucherbude oder sowas. Und der Rauch kommt auch erst im Abgang. Ich habe den echt erst, wenn ich den Whisky runterschlucke. Ich kann den im Mund halten, habe wirklich dieses cremige Vanilleeis. So Soft-Eis schon fast. Jetzt habe ich vorhin gesagt, ein gutes Eis und jetzt sage ich Soft-Eis. Ich finde Soft-Eis eigentlich nicht so gut, aber irgendwie da, so dieses... Mann, der gefällt mir gut. Ja, der ist toll. Aber wenig Rauch? Sagst du. Also zum Ende hin. Im Abgang der hält sich auch, ne? Wir haben noch gar kein Wasser reingemacht, oder? Ich will auch eigentlich gar kein Wasser reinmachen. Ach, mich würde es schon interessieren, was mit ihm passiert, wenn er ein bisschen Wasser bekommt. Ich finde halt, so bei Fassstärken, die mir pur so gut schmecken, ne? Da habe ich immer so ein bisschen Angst, den guten Stoff runterzumachen. Also so 7, 8 Tropfen habe ich jetzt Maximum. Ah, da kommt die Heidenote von Highland Park jetzt schön durch in der Nase. Das ist so eine ganz bestimmte florale Note. Die kommt ja jetzt schön. Guck mal, wieder eine Whisky-Besprechung von Highland Park, wo irgendjemand was von Heide gefaselt hat. Natürlich. Aber das ist ja kein Whisky-Quiz, also...
Wasser. Ich bin verliebt. Wirklich. Also ernsthaft, ist ein genialer Whisky. Ich nehme jetzt zum 7. Mal die Flasche, weil ich meditativ aufs Etikett starre. Das mache ich irgendwie immer so. Ich habe die übrigens in der Flaschenteilung gekauft. Ich habe die nicht selber geteilt. Habe die Flasche dankenswerterweise bekommen. Du kannst gerne dir noch deinen Kopf machen, während ich hier wieder Geschichten zum Besten gebe. Von Josef, wenn ich mich nicht irre, aus Österreich. Der ist aus Schottland nach Österreich geteilt worden, zu mir nach Norddeutschland gekommen. Und ich habe ihm dann geschrieben, ja, ich hätte auch gern die Flasche wegen YouTube und das ist halt toller, wenn ich dann die Flasche habe und so. Und meinte er, kein Problem, Flasche ist kein Thema. Und als ich das mit YouTube gesagt habe, hat er mir gesagt, ja, und hat mir auch noch ein Bild geschickt und hat gesagt, das Etikett ist aber nicht mehr ganz so schön, ob das für mich okay wäre. Und dann habe ich das Bild gesehen und habe gesagt, ja, also überhaupt kein Thema. Und jetzt sehe ich habe die Flasche in der Hand und sehe es vor mir. Das Ja, da ist überhaupt, da ist irgendwie vielleicht ein... Ja, okay, also, das ist eine Josef, alles gut. tolle Flasche. Tolle Flasche. Alles im Rahmen, mein Gott. Alles super. Vielen Dank für die Teilung. Ich bin dabei, mein Handy zücken zu wollen, um eine Flasche zu kaufen, aber leider nehmen wir mit meinem Handy auf. Das ist so ein bisschen schwierig. Hast du noch was du der Welt mitteilen willst, außer zu sagen, dass es ein toller Whisky ist? Ja, er ist sehr toll und durch das Wasser, wie du schon sagtest, Noch besser, oder? ja. Und diese florale Note, das Heidekraut, was du meintest, ja, ganz. Ach, du bist schon. Ja. Ich bin schon ein weiter. Wir müssen Ja. dann. Wir lassen dir noch einen. Ich nehme einen Schluck Wasser. Das ist eine gute Idee. Das nehme ich nebenbei auch noch. Das bekannter YouTuber von einem großen Whisky-Shop Gedächtnisschlürfen. Der kann aber mithalten. Ne? Also wir sind jetzt beim Sundowner Dram. Mal ganz kurz. 4,234, 15 Jahre alt, Refill Bud Ex-Sherry, 59,7%. 20. August 2001 destilliert, also 2016 dann schon abgefüllt. Spannend. Eine kleine Anekdote fällt mir noch ein. Du kannst gerne schon mal überlegen, was du riechst, damit du gleich gut übernehmen kannst. Die Society schreibt als Region, das sind beides Highland Parks, als Region hier Highland auf. Das hat mich ein bisschen stutzig gemacht, aber eigentlich hat die Society damit recht. Die Region Inseln, die ich auch auf meinem Blog verwende und die ganz viele verwenden, und das finde ich völlig in Ordnung, ist keine so richtig offizielle Whisky-Region, wie es Speyside, Highlands, Lowlands oder Islay wäre. Deswegen ist es hier, das kam auch beim Whisky-Quiz schon mal auf, so wenn ich Highlands rate und es ist ein Insel-Whisky und so, wie ist das? Ich habe damals gesagt, ich gehe nach dem Etikett, aber eigentlich sind Insel-Whiskys streng genommen Highland-Whiskys, weil diese Highland-Region ist ja auch östliche, westliche, nördliche Highlands und so, ist sowieso total auseinandergefrickelt, da kannst du jetzt auch die Insel noch reinschmeißen, das hilft jetzt. Hilft jetzt auch keinem mehr. Also. Ganz spannend. So nebenbei, also bei der Society, es ist ein Highland Park, auch wenn Highlands auf dem Label steht. So. Redeanteil. Marc, übernehmen Sie. Ich habe eben noch mal schnell ein bisschen versucht, den Whisky anzuwärmen, um noch andere oder mehr Aromen aus dem Glas zu bekommen, genauso wie Matthias es gerade macht. Und der wird halt definitiv dadurch nochmal intensiver, was die typischen Sherry-Noten.
Findest du? Ich habe gar nicht so viel von den typischen Sherry-Noten. Also die Farbe setzt sich für mich ein bisschen fort. Der hat eine tolle Nase, der riecht unglaublich gut. Also ich habe doch die dunklen Früchte, Ja? bisschen Schokolade, ja, ein ganz bisschen Schokolade. Was hast du in der Nase? Ein Whisky. Also jetzt dadurch, dass wir das ist ja auch wieder, wir wollen ja auch bilden und was erzählen. Dadurch, dass wir vorher schon rauchigen Whisky getrunken haben. Wow! Fällt alles auseinander. Ja, dadurch, ich lenke das mal ab, du räumst das auf, dadurch, dass wir einen rauchigen Whisky vorher getrunken haben, stellst du doch einfach unten hin. So. Habe ich jetzt kaum noch Rauch in der Nase. Und schön, dass du rauchigen Whisky auf mein Sofa gekippt hast. Das wird mir ewig in Erinnerung bleiben. Ich mag dich, Schatz. So. Der Rauch ist kaum noch prägnant. Kaum noch prägnant, was für eine Aussage. Ich habe kaum noch Rauch in der Nase. Das heißt, man kommt wirklich schön an die anderen Aromen. Und ich habe eine überbordende, würde ich jetzt aufschreiben, so eine richtig volle Süße. Und eine überraschend vanillige Süße, was ich jetzt auch bei dem Bourbonfass überlegt hätte. Und die Frucht ist eher, also ich habe Frucht, aber die ist nicht so dunkel. Nicht so dunkel. Also es ist nicht eingelegte Rosine, es ist auch nicht Pflaume, es ist mehr Pfirsich. Ich habe den Whisky eben ein bisschen geschüttelt, nicht gerührt. Nicht gerührt, ne? Und du hast recht, da kommt Vanille durch. Also ja, schon wieder. Wenn der jetzt nach Vanilleeiscreme schmeckt, also dann schmeiße ich das Glas auf mein Sofa. So, ich probiere mal. Ja. Ja? Slanche. Spannend. Er ist irgendwie anders, aber doch sehr ähnlich. Und ich finde ihn rauchiger. Hinten raus. Der Rauch kommt auch wieder mehr hinten raus, aber lightly peated. Freunde. Der ist schon kräftiger in mehrerlei Hinsicht, finde ich aber. Er hat auch, der andere war bei 56 und ein bisschen, der ist bei 59. Also ein Jahr älter, aber mehr Alkohol. Dann war es fast ein bisschen dichter. Also Leute, der ist doch mindestens hier peated. Heavily peated ist er nicht, aber ich hätte den hier einsortiert. Peated. Lavender Smoke trifft es gut. Bonfire Embers. Das ist auch geil. Hier steht Bonfire Embers. Das steht hier auf dem Etikett und der ist in der anderen. Hallo, also. Jetzt geht's aber los. Jetzt geht's aber los. Smoky Bacon. Roasted Rosemary Lamb. Perfumed Pipe Smoke. Kippers, Clean Tar, First Aid Box, Phenolic. Na gut, da haben sie irgendwie einen Lafroy getrunken, als sie das aufgeschrieben haben. Herbal Smoke trifft es. Also ich finde, er gehört in die Peated-Kategorie. Der hat ordentlich... Also ihr habt gerade nebenbei schon Tasting Notes von mir gehört. Der hat ordentlich Power. Ein Esslöffel? Ne, Teelöffel. Ein bisschen viel. Nicht ganz ein Teelöffel. Aber im Mund, ja, er hat auch noch diese Süße und auch noch diese Vanillesüße. Aber ich finde, im Mund bekommt er auch mehr diese dunklen Früchte raus. Also da hat man schon... Er ist ein bisschen...
Das finde ich ja so seltsam, dass man das so, es ist ein Geschmack, aber man kann das sagen, es ist ein bisschen tiefer quasi. Ja. Ne? So dunkler. Ne? Aber es stimmt, ja. Ihr wisst alle, was ich meine, hoffentlich. Wenn nicht, dann tut es mir leid und wir wollen uns auch an Einsteiger richten, aber es ist irgendwie so helle Frucht, dunkle Frucht, irgendwie ist eine andere Ebene. Ich lasse noch ein bisschen. Ich habe zu viel Wasser hinzugegeben. Ah. Das jetzt. Und das Problem ist, wenn ich jetzt wieder Whisky nehmen würde drauf, das funktioniert nicht. Ich habe ihn jetzt ertränkt. Es war einfach zu viel Wasser für die Menge an Whisky. Der ist jetzt. Der kommt so im Glas nicht mehr gegen den Abgang von der Fassstärke gegen an. Auch eine Erfahrung. Passt auf mit eurem Wasser. Beim ersten habe ich es noch gesagt, ne? Dass ich Angst habe. Ja. Also ein bisschen dunkler im Ton, hat auch wieder den Rauch am Ende, hat mehr von dem Heidekraut in der Nase. Ja, ich probiere gerade so ein bisschen zusammenzufassen. Ja. Geschmacklich. Obwohl der erste gerade mit dem mit Wasser, noch ein Tröpfchen Wasser. Jetzt killen wir mal meine Nase hier. Kann ich den Der erste hat ersten ein bisschen, doch schon. Ja, ich habe jetzt. Darf ich mal deinen zweiten haben? Meiner ist, der ist tot. Also der Sundowner Dram, der zweite aus dem Sherryfass, der ist einfach rauchiger. Bitte schön. Ja. Danke. So, jetzt einmal mit Wasser probieren. Oder stirbt der? Ist deiner auch zu dünn? Ich muss jetzt gerade überlegen, ob der zu dünn ist oder auf jeden Fall. Wasser tut ihm nicht so gut wie dem ersten. Nee, oder? Nee. Ja, du wirkst so. Wir haben auf jeden Fall geht diese süße, was wir so als Vanillenote bezeichnet haben, geht dem ein bisschen verloren. Was bei mir jetzt noch bleibt, sind ist diese Tiefe, diese eher mehr dunkleren Früchte, was noch bleibt. Und der Rauch auch noch am Ende, ja. Vielleicht, 2 Tropfen weniger Wasser mal. Ja, ich hatte zu Oder viel. vielleicht kein Wasser. Muss man sich rantasten. Einfach. Ja, es ist noch so viel in der Flasche. Wir tasten vorsichtig. So. Aber. Okay. Alles entscheidende Frage. Ich überfalle dich jetzt. Ich habe sie in der Reihenfolge links, der erste, den wir getrunken haben, rechts der zweite. Aber ich halte es natürlich so, dass unsere Zuschauer es sehen. Kling Face Off. Also für mich eindeutig der Sundowner. Der zweite. Ja. Ja. Der Sherry. Ja. Ja? Ja. Ja, für mich absolut eindeutig der erste. Das ist ja wieder klasse. Was? Okay, jetzt musst du mir das begründen. Jetzt erzählt er, ich mag Bourbonfässer und so und wählt dann das Sherry. Nee, jetzt hör auf da jetzt musst du mir erklären, warum. Stimmt, warum? Warum habe ich den genommen? Es wirkte sehr eindeutig. Ja, irgendwie kam das total intuitiv. Obwohl. Der ist einfach leckerer. Und trifft deinen Geschmack mehr. Oder? Ja, da haben wir so ein bisschen was aus beiden Welten, würde ich mal fast sagen. Ein bisschen was Eichiges, ein bisschen bitter, aber gleichzeitig auch noch dieses Tiefe, dieses ein bisschen dunklere Früchte
und am Ende dann dieser doch etwas prägnantere Rauch. Hm. Okay. Also die, Spannend. Ich Ja. hätte jetzt, ich hätte mein Leben darauf verwettet, dass du den anderen nimmst. Wahnsinn, cool. Das hat man bestimmt auch so gesehen gerade. Für mich, also warte, hier, du kriegst den in die Hand. Ja. Für mich absolut dieser hier. Ich finde den runder, gerade weil der Rauch weniger prägnant ist. Ich finde den, das Bourbonfass zeigt einfach, dass Bourbonfass nicht langweilig sein muss. ja. Diese Vanillenote, ich sehe mich am Strand und einfach ein toller Whisky. Ich bin froh, dass ich hiervon noch so viel habe und dafür ein hohes Niveau fürs Jammern, oder? Das auf jeden Fall. Also Face-Off geht unentschieden aus. Unentschieden aus. 1:1. Für die Society, weil es ist ja auch SMWS, lohnt sich das Video, geht es relativ eindeutig 2:0 aus, oder? Ja, Für ja. Hammerabfüllung. Also wirklich, die beiden, das haben wir noch gar nicht erwähnt. Bei dem Sundowner weiß ich es, der war bei 75 Pfund, glaube ich, oder 72 Pfund. Bei dem hier Flaschenteilung und so, weiß ich, für die Flasche habe ich jetzt, lass mich lügen, knapp unter 30 Euro für 20 CL bezahlt. Also wird die Flasche 20, vielleicht ein bisschen teurer oder ähnlicher Preisrahmen. Dafür kriegst du keinen Standard 18-jährigen Highland Park mehr. Nein, nicht als Fassstärke. Nö, der Standard 18-jährige Highland Park mit 43% würde ich jetzt mal kurze raten, ist teurer. Ja. So, wenn man jetzt die Mitgliedschaft außen vor lässt, bla bla bla. Aber der reine Flaschenpreis ist hier, Alter, Leute, das ist der reine Wahnsinn. Das ist echt der reine Wahnsinn. Ihr seht, also ich wirke auch so hin und weg. Ich bin richtig begeistert. Ich könnte mich jetzt hier noch hinsetzen, von dem ersten noch was einschenken. Von dem zweiten, ja. Geschenk. Michael, Ja, okay, ist siehst gut. du. Ja, Okay, wir. das war ein wirklich langes Video. Ja. Ich verlinke euch unten, wann wir was probiert haben und so. Aber Wir dennoch, switchen hin und her. und ja, alles Mögliche. Aber dennoch, Marc, Abschlussworte. Abschlussworte. Falls es euch gefallen hat, lasst einen Daumen hoch da. Falls ihr irgendwelche Kommentare habt, schreibt es in die Kommentarleiste. Und ja, schaltet nächstes Mal wieder ein, wenn es heißt Face-Off, Whisky Society, Samplekiste oder Irgendwas anderes! ja. Ja, vielen Dank fürs Zuschauen, vielen Dank fürs Durchhalten, wenn ihr es zu diesem Punkt geschafft habt. Als Belohnung gibt es ein Outtake nach dem Piep, nach dem Video. Logo. Bleibt dran, aber das wisst nur ihr 4 Leute, die es zu Ende geguckt haben. Bis zum nächsten Mal. Ja, machen wir nicht häufiger das? Tschüss! Vätergeräusche. Feta, wie der Käse. Ah, nee, wie der Vater. Was macht Väter für ein Geräusch? Weiß ich nicht, Halloumi quietsch. Ah, Mein Käse macht nicht. nein. Egal. So.